Hallöchen, willkommen zurück zu Stories Path of Destinies. Gleich ein Achievement zum Anfang. Oh. So these had to be imperial gogglers. That meant ravens were up ahead. Schwein gehabt. Schwein gehabt, dass die Säule den Blick verdeckt hat. Ich dachte, wir kriegen aufs Maul. Holy. Das war knäpplich. Wir hätten da auch schon mal irgendwo anders lang können? Ah, ich weiß ja nicht. Gerade noch so. Oh, ja. How to convince a firewall you're its friend? Das war jetzt nicht so geil. Bisschen auf den Sägel gekriegt. Aber da ist wieder eine richtig große Kiste. Komm, hau noch mal irgendwas Geiles raus. Jo, Windextrakte, Kristalle. Chance auf kritischen Treffer. Wir haben 8 Windextrakte. Das heißt, wir haben, glaube ich, genug für das Schwert der Lehre. Och, falsche Taste. These things could really use a hand. Okay, wie drehen die sich? Mhm. Dann hacken wir erstmal das Auge da oben ab. Oh, oder auch nicht. Kann ich die herziehen? Oh, ich kann sie stunnen mit dem Ding? Das ist ja interessant. Okay. Wie lange bleiben die da? Ah, ja. Lang genug, aber ich weiß jetzt nicht, was wir da großartig jetzt machen sollen. Hauptsache, wir haben live verschwendet. Reynardo felt wrong all over. He could feel an almost palpable sickness in the air. And if the land could have tumors, they would look like these monstrous crystals. The forest was quieter than it had been. There were insects, but few birds, if you didn't count the ravens. Reynardo smelled sick animals and dying ones, but no healthy ones. And getting a bad feeling about this, Reynardo thought. Maybe Lapina was right. Maybe they should have kidnapped Zenobia instead of coming here. Ja, vielleicht hätten wir das tun sollen. Vielleicht aber auch nicht. Das finden wir alles noch raus. Alles kein Problem. So, meine Hundtapsel auch mal wieder hier vorbei. Like a slide whose other end you couldn't see. Kannst du natürlich nicht entscheiden, wo er hintapsen will. Oh Mann. Aber Level Up und Kiste. Oh, einiges an Kristallen. Schnieke. Hat sich gelohnt, der Umweg. Moment, das kann ich einfach so öffnen, obwohl ich nicht das richtige Schwert gerade da habe? Das geht... Das was? Das kannst du auch mit einem Feuerschwert aufmachen? Oh. Of course there was a puzzle. You couldn't expect the transcendent emperor to bury a god's eye in a leather sack where anyone could pick it up. Ja, das Puzzle... Schauen wir mal. Das ist jetzt aber nicht allzu kompliziert hier. What the hell? Ah, getimed. Ja gut. So. Dann in dem Altar.
Ja, machen wir die Kompassschwelle niedriger. Better and better. Ja, wir könnten uns auch kurz heilen. Das Schwert wechseln. Wenn die Magie schon voll ist, ne? Schade, dass die Kombo irgendwie unterbrochen worden ist. Au. Wo ist das Viech? Existiert nicht mehr, aber der bleibt gebufft. Naja, wir können ihn ja hitlocken. The worst thing about ravens was they never dropped any loot, and no one ever wanted the feathers. Ja, kein Loot ist schon dramatisch. As he held the radiant icosahedron, Reynardo felt queasy, like dozens of tiny worms were nibbling his insides. It wasn't healthy to be so close to the eye of a god. How could he use it? He could take it to the observatory. The scientists there could tell him how to harness its ancient power. But honestly, Reynardo ached to get away from it. He brought the core back with him to the Farfarer. But honestly, Reynardo ached to be rid of it. Tell you what, said Lupino. I'll take it to the observatory. You attack the Imperial outpost. Oh. The Imperial outpost was a vital communications node. Taking it could shatter the Empire's ability to coordinate. And it would be full of secret plans and maps and maybe even rebel prisoners. It was a good target for a hero like Reynardo. Ist das ein gutes Ziel? What if Lupino got the core and then broke it or lost it? Oder verkauft. Or worse, was Reynardo ready to take that risk? Maybe it was better if he brought the core to the scientists himself. Mal gucken, was da aufploppt. Nichts. Okay. Ich glaube, wir bringen den Kern mal zu den Wissenschaftlern. Konnte sich Reynardo wirklich darauf verlassen, dass Lupino ihn zur Inselwarte bringen würde? Nein, es war einfach zu riskant. Er würde den Kern selbst bringen müssen, selbst wenn ihn dies seiner unguten Aura aussetzen würde. Lupino was a touchy rabbit. Reynardo knew that. You're brave, I know, Reynardo said. But this is what I was hired to do. At least let me run ahead and warn the scientists you're coming. So, Lupino was intent on being a hero, just like him. War made sensible men crazy for glory, and Lupino had never been sensible. But what was the harm? Lupino might well trip over a hornet's nest of ravens. But that was better than ravens lying in ambush, wasn't it? They finished the trip to the Nexus in silence. Reynardo had no sooner rescued his friend than he was putting him back in danger. All right, he finally said as they landed. Go. Hoffentlich geht das gut, ey. As Reynardo watched Lupino vanish on the horizon, he could feel nausea building in him. He felt ill. Would his knees really be aching? Warum leuchtet das Ding? But how could he have handed the core off to Lupino? That was a recipe for disaster. Wir brauchen auf jeden Fall What eine did you do Werkbank. if one of these platforms stalled? Wow. So viel live. Kein einziges Magiebröckchen. Oh, das war das... Warte mal. Hier ist was, um zurückzukommen. He wished there were more pylons he could use the hook on. They really needed to construct additional pylons. Ah, genau deswegen machen wir die Scheiße kaputt.
Chance auf Zusatzerz. So. Lass aber mal gucken. Wo es hier hingeht. He hadn't noticed that path before. So. Hoffentlich eine riesenfette Kiste oder zwei. Sag mir nicht, dass das einfach nur eine Abkürzung ist. Ah, eine riesenfette Kiste. Ah. Komm, du. Versaut. Wenn wir einmal auf den Sägle gekriegt haben. Ah, schade. Where'd all the ravens go? Schade. The live ones, I mean. Körperlicher Widerstand Level 2 sogar. Wir haben bisher einen Kristall eingesetzt, ne? Ein Edelstein. Dann haben wir jetzt 3 Stück gefunden. Oh. Neuer Lore, okay. In der Schule lernen wir die Prinzipien des immerwährenden Kaisers, des letzten Gottes, der den Himmel durchbrach. Er würde die bösen, verlorenen Götter verbannen und uns das Geschenk der Zeit geben. Aber könnte ein Mann, wie göttlich er auch sein möge, etwas so Komplexes wie Zeit kreieren? Ich habe meine eigene Theorie. Ich glaube, dass die Zeit eher ein Symptom als ein Geschenk ist. Ich bin der Überzeugung, dass auf kosmischer Ebene eine Pendelbewegung zwischen Ordnung und Chaos besteht. Der immerwährende Kaiser setzte dem Chaos ein Ende und begann so das Zeitalter, in dem wir leben. Ein Zeitalter von Ursache und Wirkung, von Fakten und Logik. Zeit ist nichts weiter als der Hintergrund, auf dem diese Gesetze sich manifestieren. Die Grundlage des Begleiters der Ordnung, Entropie. Aber im Zeitalter des Chaos, wenn die verlorenen Götter regieren, ist Wahrnehmung gewichtiger als Fakten, Emotionen, Gestalten, Welten und die Zeit existiert nicht mehr. Das Zeitalter der Ordnung geht dem Ende zu. Ich treibe das Unausweichliche lediglich voran. Die Entropie wird zerstört, das Schicksal wurde gebrochen, das Ende der Zeit naht und ich werde es mit offenen Armen empfangen. Imperator Isengrim III. Geheimes Tagebuch. Geht hier drüben noch was? Nope. Okay, wir kommen wieder ganz unten an. Immerhin haben wir ordentlich was abgecasht. Ja, vor allem Fun, wenn es hier dann nochmal ein extra Herz gibt. Plong. Wieso verlieren wir live? Wieso verlieren wir stetig live? Ach, weil wir das Ding dabei haben? Das uns die Lebensenergie absaugt? Ja, wie krass ist das denn? Muss ich da eigentlich jetzt hin? Okay, das wusste ich nicht. Shit. Hä? Habe ich da oben irgendwas übersehen, wo ich lang muss? Ja, höchstwahrscheinlich. Ja, moin auch. Ah, mach schneller. Toll. Magie aufgebraucht. Und nicht mal geheilt worden damit. Ich frage mich, ob das wirklich bis 0 runtergeht.
Oder ob das irgendwann aufhört. Bei 1 oder so. Oh, es lebt noch. Komm, Brecher. Mhm. Oh, komm. Keine Healing-Sachen. Oh, crap. Reynardo felt worse. Och, geil. All his joints were aching now. He'd been through beatings that felt better than this. Ah! So the core had a kind of poison that could harm you without even touching you. That's Ist ohne Witz die Heilung runtergefallen. It had power. The rebellion needed something with power. Und jetzt auch noch hier drauf stehen bleiben. Oh. Well, a death by sword was sudden and fair. This was just squalid. A piecemeal death, like old age. Oh, nee, ist okay. The Imperial fleet was closing in on the rebels. And what had Reynardo accomplished? He'd rescued Lupino, but ignored his plan. Now he was dying of the core's poison. Ich hoffe, wir werden nicht weiter vergiftet hier. Also, wir können... Den Widerstand erhöht. Den Widerstand gegen körperlichen Schaden um 30%. Hört sich nicht verkehrt an. Dann nehmen wir noch die Chance zu critten. Dann schwertmäßig. Können wir das Ding hier basteln? Ja, nice. This sword from the mystical East could make time itself slow for you. Immerhin ein klein bisschen geheilt. Toll. Also, oh, nee. Hier bei dem scheiß langsamen Ding jetzt, ne? Oh, der wird so drauf gehen. Oh, warte mal. Es geht nicht niedriger als 30. Gut zu wissen. Wäre auch geil, wenn man beim Kontern live regenerieren könnte oder so. Der war knapp. So, der einzige, der übrig ist. Oh, mein Lieber. Reynardo wondered if his future self had commissioned these poles. Immerhin bleibt das wirklich dann bei 30 stehen. Ich denke mal, es ist nicht immer 30, sondern eher prozentual. Also 20%. Ne? Und die sind immer down, oder wie schaut das The aus? observatory was a burning hulk. Dead scientists everywhere. Reynardo found the mad rabbit cowering under a desk. Wenigstens ist das Häschen noch The ganz... ravens. They must have known we were coming, said Lupino. How did you... Well, see, I was doing a card trick with my lucky deck, and I kind of bobbled the cards, so I went under the desk to gather them up, and boom! I guess we'll have to take the car straight to the secret base. The secret rebel base. Yes. They had engineers there. But wait. Calaveras, the sage in the mountains.
Maybe he would know what to do with the naked core. Naked Core. Okay, wir gehen zu Calaveras. Alle Wissenschaftler auf dem Nexus waren tot und mit ihrem Tod starb auch jede Hoffnung, den Kern in eine Superwaffe umzuwandeln. Aber einen Wissenschaftler gab es noch. Calaveras war der Skyripper-Experte, aber hatte er auch die nötige Ausrüstung? The core was killing him. He needed help. Man könnte den The noch einfach irgendwo sage hinlegen. Calaveras had given him the maps to find the armature and the core. If anyone knew the true name of the Transcendent Emperor, if anyone knew how to assemble the Skyripper, Calaveras did. If anyone could heal Reynardo and render the core safe, at least to its bearer, surely it was he. Auch nicht schlecht, ne? Dass der Kern einem The hier base of the Schaden mountain was the zufügt. only safe place for a landing. He would have to continue on foot, muscles aching. Calaveras was a scholar, not a doctor. Could he really save Reynardo from the poison radiating from the lost god's eye he was so recklessly carrying? Ja, Problem ist halt, wir werden wahrscheinlich Once you nicht try über die 30 live you're hooked. je wieder hinauskommen. Oh, this was not a fun way to die. Even if he survived. No one would write ballads about the fox whose knees ached forever, would they? Not unless he paid for it. He hated paying for publicity. Kann der nicht mal einfach alles über den Haufen schwingen auf einmal? These platforms were great. Reynardo wanted one for his house. Warum sind die schon wieder so supercharged? Da ist doch gar keiner, der hier die anzaubert, oder? Oh. Nur noch popelige 5 live. Hätte ins Auge gehen können. It was chilling walking through the living mountains. There was always noise up ahead. Insects, birds, the croak and flutter of ravens arranging ambushes. But close by, there was only the breeze and the trickle of melting snow. Kann As ich if mir noch irgendwas every zum living Kaputthauen? thing was holding its Och, breath keine Gegner. for his poisonous burden to move on. Okay. Erstmal hier auf 30 hoch. Hey, wir sind auf 29 runter. Wie das denn? Weil wir kurz was gegrappelt haben? Oder warum? Couldn't they have put in an elevator? Or a giant eagle? Or something? Das Schöne ist, wir haben das richtige Schwert. Das, was du als letztes baust. Na, ich hoffe mal, das gibt aber so richtig... Oh, shit. Au. Oh ja, genau, ich klatsch genau da durch, wenn das Ding Actually, explodiert. several buckets. Oh, wir haben mehr live. Moment, kann ich das hier I so... think this is yours. Okay, Said Reynardo. ich wollte gerade sagen, kann ich das so triggern, aber... Reicht auch. Ich merke nicht so viel von der erhöhten Geschwindigkeit. Aber wir haben einen Kristall gefunden mit Angriffstempo. Nice. Sehr gut, und trotzdem gehen wir schnellstmöglich hier auf die 30 live zu.
It was definitely easier to fight inanimate objects. Gehen wir mal auf Feuer. Ja, jetzt ist Magie am Start. Oder Energie, Entschuldigung. Dass das aber auch hier mit so vielen Plattformen verbunden ist, ne? Oh, jedes Mal nur einen. Oh. Da gibt es doch noch irgendwas Bonusmäßiges. Alright. Dann hauen wir das Eisschwert raus hier. I wonder what happens if I go that way. Ja, ich frag mich auch. Abgestützt. Tot. Was ist das? Ach, ein Hebel. Ich wollte gerade sagen, was leuchtet da? Liebe Zenobia, erinnerst du dich an das Expeditionsteam, das ich in die Tiefen unterhalb der Inseln gesandt habe? Sie sind gut wieder hier angekommen. Naja, 3 Schiffe von den 8, die ich aussandte, sind wieder angekommen. Natürlich traurig um die Verluste, aber die Kenntnisse, die die Überlebenden zurückgebracht haben, sind von unschätzbarem Wert. Was sie erlebt haben, trotz jeder Beschreibung. Die Luft wird immer dichter und turbulenter, bis sie zum knochenbrechenden Gewitter wird, das fast zum Ersticken führt. Aber die Inseln dehnen sich unter der Oberfläche kilometerweit aus und sie haben Wurzeln, die sich nach unten strecken, weit jenseits der Sicht. Die Inseln leben, das ist der Beweis, auf den ich gewartet habe. Die dicke Luft der Tiefen lässt sie sozusagen schweben und dort unten in der Tiefe finden sie Nahrung. Haben sie ein Bewusstsein? Sind sie sich unserer Existenz bewusst oder sind wir nichts als Parasiten, die sie ignorieren oder tolerieren? Ich muss eine weitere Expedition vorbereiten. Diesmal gehe ich selbst mit. Ich muss diese wunderbare Welt des endlosen Himmels der Tiefe einfach mit eigenen Augen sehen. Ich hoffe, dass du mich vor meiner Abreise besuchst. Ich würde gern mehr über deinen neuen Freund Reynardo erfahren. In Liebe, dein Vater. Ach, süß. Süß. Also da machen wir das Feuer. Halb so tragisch. Caught the lead, Raven. So, wir dürfen nicht auf den Sack kriegen. In keinster Art und Weise. Ach, wir haben ohne Witz. Den will ich. Was hat den denn jetzt zum Explodieren gebracht? Oh, sag mir nicht, ich bin da irgendwie 2 Pixel weit dran gebumst. Weil ich gedasht habe. Ah. Crap, Doppelcrap. 5-fach, 3-fach, 27-fach Crap. Holy fuck. Das war wild. Aber 2 große Kisten. Reynardo checked for a false compartment. Körperlicher Widerstand Level 3. Nope. Blinkmeister. Blinkmeister ist gut. Frag mich, ob man das miteinander verbinden kann. Also hier zum Beispiel Level 1, 2, 3 körperlicher Widerstand. Give me a lever, said Archimedes, and I shall open a gate. So.
Calaveras was a renowned scientist fast in die before he Flammen. was forced into exile. Now he was practically the last scientist, and he was Reynardo's last hope. Machen wir gleich mal alles raus hier. Okay, das sollte noch mal ein bisschen vorhalten. Right. Was holen wir uns jetzt? Die maximale Ausdauer? Jo. Kann ich hier dreimal dashen? Moin! The core! Splendid! Croaked Calaveras. Where's the armature? Right, I was kind of hoping you wouldn't need it. No, I don't. It's just a professional interest. We've got much better prismatics than the old TE ever did. So Calaveras was an arcane engineer. He fussed at the core all day. He wrapped it with silver chains, and in front of it, he placed a huge round ruby so that it looked like a monstrous floating eye. Ah, so, what is it? Yeah, I call it the oculum. It's my very first death ray. Todesstrahl? It won't poison me. Oh, no. It's completely safe now. Anything I should watch out for? Yeah, try to avoid pointing at any mirrors. As he loaded the oculum onto the Farfarer, Reynardo was a little concerned about Calaveras. People who were utterly sure of themselves, he had found, were either experts or horribly wrong. Or both. But Reynardo only needed to fire the oculum once. He only needed to destroy one ship, the Emperor's ship, and the war was over. Reynardo plunged into the Imperial fleet. He felt the oculum humming. He no longer felt sick. Nice. This was going to be fun. Or at least, it was going to be over. Okay. Reynardo resisted the temptation to fire the oculum until the time came. He could sense its arcane energies yearning to escape the sage's wrappings. But it wasn't eating him alive. So that was a plus. He felt good about himself. He'd saved a friend, he'd helped the rebels, he'd relied on himself, but he'd listened to others. He felt like the right sort of hero. Wise, yet decisive. Calaveras had been so sure it would work. Maybe he could fire it just a few times. No harm in that, right? No harm in Only that. when he absolutely needed to. Okay. Das heißt also, die Kristalle werden automatisch aufgewertet und du kannst nicht 3 verschiedene Level irgendwie einsetzen. Wir gucken uns das hier in der nächsten Folge an und dann schauen wir mal, wie die Story ausgeht. You were just Oh, going round in circles? what the fuck? Reynardo felt like that. Ja, noch ein Achievement abgestaubt versehentlich. Sehr cool. Okay, nächste Folge geht's weiter. Leute, macht's gut, bis dann und ciao.